Der US-Filmschauspieler und Komiker Bob Hope ist tot. Er starb gestern in der Nähe von Los Angeles an einer Lungenentzündung. Das hat heute sein Agent mitgeteilt. Hope war 100 Jahre alt. In seiner langen Karriere erhielt er 4 Ehren-Oscars und spielte in über 50 Filmen mit. With a hit. Danke für die Erinnerungen. Dieses Lied aus seinem ersten Hollywood-Film blieb immer eines seiner Markenzeichen. Er konnte singen, tanzen und vor allem die Menschen zum Lachen bringen. Seine Filme und Fernsehauftritte machten ihn zu einer amerikanischen Legende. Warum mache ich das? Die Antwort kannte er nur zu gut. Wenn du da draußen bist und die Leute lachen, macht das etwas mit dir. Plötzlich tauchst du tief in die Szene ein. Darauf kommt es an. Fast 60 Jahre lang tingelte er zu den amerikanischen Truppen überall in der Welt. Er war in Korea und in Vietnam. Die gute Nachricht ist, das Land steht hinter euch zu 50%. Generationen von Soldaten waren ein dankbares Publikum. General, können Sie mal den Krieg unterbrechen, während ich hier beschäftigt bin? Ich wollte euch Jungs nur zeigen, wofür ihr kämpft. Der Patriot Bob Hope kannte alle Präsidenten seit Roosevelt. John F. Kennedy, Ronald Reagan und auch Bill Clinton waren Hope-Fans. Sie alle lachten mit ihm, gelegentlich auch über sich selbst. Bob Hope hat uns zum Lachen gebracht. Er hat gute Stimmung gemacht. Er hat der Nation gedient. Bob Hope served our nation. Bis zum Schluss streckte er dieser Nation, die er so liebte, die Zunge raus. Er ließ sich den Spaß nicht verderben. Ich hätte gar nicht glücklicher sein können, sagte er über seine 100 Jahre Leben.